Die Lagune oder Albufera Naturpark, arabisch, das kleine Meer, ist ein Naturpark in der Provinz Valencia. Er war auch bei den Römern als Nacarum Stagistanum bekannt und einige arabische Gedichte ist Spiegel der Sonne genannt. Die Albufera von Valencia ist eine flache Küstenlagune, Durchschnitt von 1 Meter Tiefe. Es ist vom Meer durch eine schmale sandige Küstenbar mit Dünen, stabilisiert durch einen Wald aus Pinien, Dehesa de El Sala, getrennt. Das Albufera ist eine Zone der Passage für viele Arten von Zugvögeln. Seinen ökologischer Wert ist sehr groß, denn hier gibt es Arten von hohem ökologischen Wert vom Aussterben bedroht, wie der spanische Tortkarp oder Samaruk. Darüber hinaus ist es eine der wenigen Lagunen, die in gutem Zustand in der Region Valencia beibehalten werden, deren Küste einer Abfolge von Lagunen und Sümpfen früher gemacht wurde. Die Nachfolge von Sümpfen entlang der Küste der Region Valencia, aber kleiner als die Albufera von Valencia, kann noch heute gesehen werden. Dieser Bereich von 21.120 Hektar, die wurde von der Generalitat Valenciana am 23. Juli 1986 Naturpark benannt und liegt etwa 10 Kilometer südlich von der Stadt Valencia. Der Naturpark deckt das System durch die Lagune selbst, seine feuchten Umgebung gebildet und grenzt an beiden Küstenschnur. Im Jahr 1902 schrieb der valencianischen Schriftsteller Vicente Blasco Ibáñez die neuartige Schilf und Schlamm, legen im frühen 20. Siglo Lagune.